Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA Online. Ja, heute ist mal wieder Zeit für eine neue Challenge. Aber bevor dass wir das starten, ich habe da noch ein paar Tagesziele, dass wir noch die Million holen können. Jetzt muss ich doch schnell kurz randalieren. Da haben wir auch noch Scheiß mit da. Ah gut, Ziel abgeschlossen. Sehr gut. Und dann nachher ist noch ein Gangangriff, aber den machen wir ein anderes Mal, beziehungsweise den mache ich dann, wenn ich nicht aufnehme. Ja, heute ist wieder mal Zeit für eine neue Challenge und zwar haben, glaube ich, zwei oder drei haben unter dem letzten Video geschrieben, kein Kommentar, ich soll mal die Gerald-Missionen mit dem Raketenwerfer machen, beziehungsweise mit der Feuerwerksrakete, wenn ich es richtig gelesen habe. Kommentar ich jetzt einblenden. Danke vielmals an dieser Stelle für die Kommentare. Wenn ihr auch möchtet mitmachen bei dem ganzen Spiel oder bei dieser Challenge, dann schreibt doch einfach unten in die Kommentare, mit welcher Waffe ich als Nächstes die Gerald-Missionen soll machen, und dann versuchen wir das dann mit der Waffe, die ihr vorschlägt. Gut, wir gehen jetzt schnell kurz in Waffenladen. Ich weiss, wir können auch über das Interaktionsmenü, aber ich mache es jetzt mal schnell kurz so, dass wir es auch noch visuell sehen. Wo da steht einfach irgendwie so ein riesen Helikopter. Ich sollte noch schnell Schmier loswerden. He? So, ah gut, Schmier schon los. Tipptopp. Dann gehen wir da schnell kurz rein. Und holen uns da noch schnell kurz ein bisschen Munition. Ich glaube, ich muss noch ein bisschen etwas nachkaufen. Ich habe, glaube ich, nicht volle Munition. Oh, kannst du gar nicht kaufen. Oh, scheiße. Hey, doch, du hast doch können kaufen, oder nicht? Oder bin ich blöd? Einfach nicht. Okay, das macht die ganze Mission dann aber mega schwierig, weil die Feuerwerksraketen habe ich 19 Stück. Aber ich weiß nicht, ob ich mit 19 Stück etwa 50 Leute ausschalten kann. Probieren wir mal. Aber ich glaube, über das Interaktionsmenü kann man es nicht kaufen, oder? Ich schaue mal schnell. Also Munition können wir nicht kaufen. Dann wird es relativ schwierig werden. Aber wir versuchen es jetzt mal. Vielleicht wird das dann, oh, voilà, dann wird das vielleicht mal die erste Mission werden, wo wir, oder die erste Challenge, die wir nicht werden schaffen. Aber wir werden ja jetzt nicht zu voreingenommen sein, oder? Wir versuchen es jetzt einfach einmal. Gut, also wir sind hier in der Lobby, wir tun wieder die Schwierigkeitsstufe auf schwer. Den Rest lassen wir einfach so. Eben wie gesagt, ich kann da wahrscheinlich jetzt nicht, vielleicht kann man da noch kaufen, aber ich denke es mal nicht. Granatwerfer. Nein. Das ist ein bisschen doof. Das ist echt ein bisschen doof, aber wir versuchen es jetzt gleich. Wir starten mal die Mission. Und eben wie immer, wir haben drei Versuche, das Ganze zu durchziehen. Und dann schauen wir mal, wie weit das wir kommen. Aber ich glaube, das wird extrem schwer. Den Oppressor nehmen wir wieder nicht, wie immer. Und ihr kennt ja eigentlich so ein bisschen das Prinzip, wie das Ganze funktioniert. Wir haben ja vier Punkte: ein Kokslabor, ein Meth-Labor, sonst irgendwie so ein Drogendingsbums in einer Lagerhalle und dann noch die Hanfplantage. Und wir müssen jetzt einfach alle vier Punkte abklappern. Wir fahren jetzt wieder zum Kokslabor zuerst. Hey, da wird hure schwierig werden. Da wird richtig schwierig werden. So, wir sind da. Also, dann versuchen wir das jetzt. Ist echt doof, dass ich nicht kaufen kann. Ich hoffe, das kommt gut. Oh shit! Oh, die sterben nicht am Oben. Ah, mal, okay, sie verbrennen. Scheiße, hast du es schon mal richtig verschwendet? Okay, der zeigt noch gut. Wir haben es schon mal. Okay, siehst du, haben wir geschafft. Wie viel haben wir noch? Wie viele Schüsse? 15 Stück. Okay, also 4 Schüsse haben wir jetzt abgegeben. Okay, also ich habe jetzt eigentlich für jede Position noch. Nein, scheiße, da hinten hat es ja auch noch einen. Nahkampf ist erlaubt. Komm, Nahkampf ist erlaubt, weil sonst ist es unfair. Also jetzt gerade da hinten vor allem. Weil da ist jetzt einfach ein Schuss, den ich wieder verschwenden tue eigentlich. Ja, wir machen es auch gleich mal so. Oh je. Also, aber die Töfffahrer, die immer vorbeifahren, auf die muss ich jetzt einfach pfeifen oder denen muss ich jetzt einfach vorbeifahren. Weil auf die kann ich jetzt auch nicht losgehen, weil sonst hätte ich dann nachher einfach gar keine Schüsse mehr. Also wir haben mal das Koks geholt. Wir gehen jetzt weiter zum Meth-Labor. Nehmen wir da wieder unsere Superkiste da. Und dann fahren wir wieder dort schnell geradeaus über die Brücke nach links. Da würde ich sagen, wir fahren jetzt, oder wir spawnen, oder spawnen. Ich überspringe mal die Fahrt über meine. What the fuck? What the fuck? Oh mein Gott, wie es der jetzt verräumt hat. Ah, ich gebe mir jetzt einfach schon so eins, sorry, aber anders geht's, ich muss das Auto wechseln. Aber für ihn gibt es nicht einen Schuss ab. Oh mein Gott, wie der über die Haube reingeflogen ist. So gut. Oh, das ist schon noch witzig, wie man die Töpffahrer überfahren kann. Gut, also wir sind am nächsten Spot. Oh, jetzt ist es eben mega schwierig, habe ich das Gefühl. Wow, mein Gott, ist das knapp gewesen. Ich gucke schon da runter. Ich habe natürlich wieder die Snacks und all das Zeug wieder verpasst. Nein, das ist die falsche Seite von der Deckung, genau. Oh, scheiße, ey. Es hat einfach zu viele Leute da. Oh mein Gott, ey, nein, das geht nie im Leben. Wo jetzt noch welche? Scheiße. Ah, okay, so ist es gegangen. Fast kein Leben mehr. Der Dude ist wieder da oben. Jetzt habe ich ihn verwünscht. Hoffentlich bleibt er jetzt liegen und das Feuer nimmt ihn. Ja, sehr gut, sehr gut. Der verbrennt jetzt da. Yes! Scheiße, es hat noch. Oh shit, ich habe nur noch 3 Schüsse. Oh mein Gott. Was mache ich denn? Faustkampf. Das Auto brennt. Der ist da oben. Yes! Gut, ist er weg. Fast kein Leben mehr. Habe ich etwas zu essen? Oh ja, ein bisschen etwas noch. Scheiße, ich muss so schnell in die Decke gehen. So. Gut, das bisschen Leben haben wir noch. Wir haben jetzt noch 2 Schüsse. Also fix schaffen wir das nicht so. Ich frage mich einfach nochmal, wie ich das lösen will. Also wie ich die Mission noch weiterspielen. Sehr gut. Okay, die sind beide weg. Gehen wir mal rein. Leben haben wir praktisch nichts mehr. Oh Gott. Ach, Scheiße, da sind schon 2. Also ich gehe jetzt Faust einfach. Ah, weg mit dir. Dann kämpfe ich halt jetzt einfach mit den Füßen. Keine andere Wahl. Jetzt habe ich einfach keine Munition mehr für die Waffe. Und ich kann nicht mal kaufen, das ist ein bisschen doof. Jetzt soll ich die Mission letzte Woche machen. Oder aufnehmen, weil dann hat man ja noch Munition kaufen. Das ist jetzt leider ein bisschen in die Hose gegangen. Ich gehe jetzt so vorne schnell. Wo kommt denn der Fahrer? Ah, er kommt da. Okay, da gehe ich rauf, weil da oben ist dann von unser Bullet ja noch. Inventar, Panzerung. Ah, shit, habe ich auch nicht, okay. Oh Gott, das wird richtig schwierig werden jetzt. Du musst gar nicht auf die Töpfe wieder. Hä? Der NPC ist einfach umgekehrt. Wir nehmen mal die Abkürzung hier durch. Also jetzt sind wir gerade hier vorne. Und jetzt habe ich keinen Plan, wie ich das machen soll. Ich habe nur noch ein halbes Leben. Keine Ahnung, wie werde ich das jetzt hier machen? Wow. Ja, ich habe eigentlich keine Chance. Ich habe keine Chance. Wirklich nicht. Ich laufe so zickzack in der Hoffnung, er trifft mich nicht. Wow, shit, er ist überfahren worden! Wow! Wo shit, ist einer? Wow! Nein! Ich habe gerade aufgezogen. Also jetzt haben wir ja noch das Teamleben. Oh, shit. Jetzt ist so meine Frage, die ich gerade habe. Da haben wir Ohrfeige gegeben. Ah, scheiße, das hat es mir nicht aufgefüllt. Wenn die zu lange auf die... Genau das wollte ich sagen. Wenn die zu lange auf die Tanksäule schiessen, sterbe ich doch sicher einmal. Oh Gott. Also, wir schon neu starten, wäre jetzt der zweite Versuch. Wir schauen jetzt aber mal, ob es möglich ist. Oder ob es jetzt so ist, dass wir wieder Munition haben. Aber ich glaube da noch nicht so dran. Weil, ja, also Munition nehmen wir nicht. Also, in dem Fall muss ich wirklich leider sagen, ist die Challenge fehlgeschlagen. Das erste Mal. Jetzt habe ich, glaube ich, vier Folgen aufgenommen. Und es ist immer gegangen, es hat immer gepasst, aber jetzt da ist es fehlgeschlagen. Gut, ich sage mal, mein Aufnahmezeitpunkt jetzt ist halt ein bisschen doof, weil es halt nicht mehr die Raketen gibt. Ja, aber da würde ich sagen, ist die Challenge fehlgeschlagen das erste Mal und dann besser auch vorbei mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo und auch wenn ihr das Video teilen würdet. Und sonst sehen wir uns dann einfach in einem anderen Teil wieder. Bis dann sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!